WDR, den Chessbesatz zu Endzone. Die erste Folge, nachdem wir Dings haben. Nachdem wir frei sind von der ganzen Thematik mit dem Dingens, wie heißt's jetzt? Tutorial. Nachdem wir jetzt frei nach dem Tutorial haben, wir können jetzt machen, was wir wollen. Das heißt gleichzeitig, dass wir Sachen machen können. Wieso ist Wasser leer? Ach so. Oh, das natürlich. Das ist natürlich ultra dumm. Okay. Das ist natürlich ultra dumm. Weil wir kein Wasser jetzt haben. Das ist richtig dumm. So, das heißt, genau, wir haben da dabei gewesen, dass wir das machen. Ich muss erstmal wieder reinkommen. Wir sollen jetzt da mal Wasser sammeln, dann machen wir uns da mal das auf. Aufgaben haben wir jetzt keine mehr, gell? Genau. Die Krete. Bitte zwischen. Okay. Das ist, glaub ich, Forschung dann, ne? Ja, ich bin dabei, dass wir Werkzeug herstellen. Schaut's mit Metall aus? Schaut okay aus. Eins nach dem anderen jetzt. Essen haben wir genug, gell? Genau. Arbeiter haben wir sechs. Beziehungsweise Arbeitslose haben wir sechs. Dann tät ich gern für Water nur Pumpe bauen. Ich tät dann auch gern das woanders hin machen. Dass man irgendwie sagt, so, ja, Wasser tun wir da her. Kann das nicht abreißen, oder? Okay. Schad. Kann man da Häuser drauf bauen? Ja, man kann da einfach drauf bauen, okay. Man kann da einfach drauf bauen. Wie schaut's mit unserer Raffinerie aus? Raffinerie schaut auch gut aus, gell? Ja. So. Allgemein ganz cool eigentlich. Werkzeug, durstige Siedler. Ja, ich bin dabei. Ich bin dabei. Ich bin dabei, ich bin dabei. Dann, warte mal, während wir das machen, können wir Fischerhütten. Prinzipiell können wir das Wasser eigentlich woanders hinsetzen, aber ja. Das ist auf alle Fälle wichtig. Schrott haben wir. Aber Werkzeug haben wir nicht. Metall haben wir auch. Okay. Gut, dann lass mal weiterarbeiten. Das muss man dann auch irgendwann früher oder später optimieren. Einfach, dass wir das ein bisschen nutzen können alles. Pumpe, da fehlt immer noch die Elektronik. Das ist okay. Lager müssen wir mal optimieren, wenn wir soweit haben. Aber jetzt reicht's erstmal, wenn wir so fertig werden. Also. Da braucht man wahrscheinlich Wasserträger dafür, ne? Neues Brunnenwort. Brauchen Brunnenwort. Do haben mer widder 4000 Wasser. Des war des Problem. Des war des Problem. Do muss sowieso filtern. Do wollt ich nicht, do wollt ich hin. Do muss sowieso filtern. Is es natürlich sehr sinnvoll, weißt du? Und wenn mer halt demnächst jetzt dann mal do e bissel umbauen, ausbauen und umbauen, do haben mer jetzt um einiges einfacher alles wegmachen können zum Beispiel. Weil des is schon widder so, oh, do mit do is sie, oh, do mit do is sie. Ich hätt lieber so e Ding, wo ich Bereiche einzeichnen kann. Des find ich an sich besser. Aber gut. Des haben mer uns aa noch nie angeschaut, aber is meiner Meinung nach gar nicht so interessant grad. Gut, mir haben jetzt do unsere Brunnenwärter. Genau, des is do. Des können mer abreißen. Und dann bauen mer do zwo, drei Pumpen her. Oder Brunnen, wo mer die dann im Nachhinein abbauen können. Logistik, Weg abreißen. Genau. Aha, aha. Wasserbrunnen. Also nur mal so nebenbei. Ich glaub jetzt nicht, dass mir do 200 Millionen Stunden jetzt drin spielen. Ich find des ganz geil, so wie des is. Ich möcht ja nur wissen, wie des is, wenn mer do, ne? Wenn mer do des Atomkraftwerk erforscht. Wie des dann is. Und deswegen müssen mer immer weitermachen. Vorerst. Ich darf jetzt aa immer noch Häuser bauen. Solange mer nicht stabile Hütte erforscht haben, müssen mer sowieso so weitermachen. Cool. Machen mer do noch so e bissel. Dann machen mer do Wege her. Ne? Genau, do bauen mer schon. Ja, also was ich e bissel doof find, dass mer Berge widder mal nicht abbauen kann. Des find ich e bissel. Können mer jetzt en Handelsposten bauen, gell? Gibt's dann do e Händlerding oder so? Koch. Höchstwahrscheinlich hat des dann 4 von 4. Hä? Bearbeitbaren. Sehen mer gleich. Wirt, Koch is noch frei, Sanitäter, Lehrer, Forscher, Totengräber. Trainer, Schneider, Sondierer, Kräutersammler. Also, i dät sagen, Logistiker han die, die wo do arbeiten. Aber i kann's ehrlich gesagt wirklich nicht genau sagen. Ah, okay, jetzt kenne mer unsere Brunnen ausbauen. Das kostet dann acht Metall. 15. Okay. Also eigentlich dät i ja sagen, dass do Händler drin arbeiten. Aber do arbeiten anscheinend koi Händler, sondern irgendwas anderes arbeitet do. Schon schwierig dann wieder. Aber gut. Schaut's am Schrottplatz aus? Do is nichts. Schaut's aa relativ gut aus, gell? Werd i einfach mal do abbauen. Dann hammer do wieder den Platz fürs Schrottabauen geregelt. Und wir kennen do mal weitermachen. Hä? Find i aber toll. Und die einfach schon wieder irgendwas aufgefüllt haben anscheinend. Was gar net sollen hätten. Es is unglaublich. Den einfach mal nochmal erhöhen. Ich glaube eher, dass es Sinn macht, do zum Begrenzen eigentlich. Dass mer sagen, so, ja, du darfst des, aber nur so viel, aber das geht gar net. Seh ich grad. Gut, ich kann net begrenzen, wie viel das einlagern. Das is natürlich dann blöd. Muss man halt ehrlich sagen. Logistiker, ja. Genau. Okay. Das dauert noch ein bissel. Okay. Okay, okay. Kann man höchstwahrscheinlich dann alles Mögliche kaufen von dem. Gut für uns. So. Jetzt machen wir mal Elektronik und Maske. Also Raffinerie is schon top, sag ich jetzt mal. Is top. Richtig gut. Frage is, was können wir jetzt erforschen, was Sinn macht? Ich tät mal dies. Hütten is bestimmt mega. Die Hütte is bestimmt mega zum Erforschen. Oder halt zum Bauen dann. Strom, wie schaut's mit dem Strom aus? Zwei volle Batterien. Sehr gut. Wir sind angeschlossen. Munitionsverbrauch. Ah, die reduzieren den Munitionsverbrauch in der Nacht. Weil se Licht ausschalten wahrscheinlich, ne? Genau. Das is die Logik dahinter. Einmal bitte zu Elektrizität. Müssen ma das Netz ausschalten. Perfekt. Okay, dann müsst ma do aa nochmal, seh ich grad. Dann müsst ma aa nochmal. Bäm. Bäm. Ja, glei mal schauen, do hammer, do hammer, do hammer. Do hammer noch kan Strom herum. Ja, was macht das, wenn das an Strom angeschlossen is? Bringt Zeit bis zu. Ah, verringert die Ankunftszeit von dem, okay. Oh, jetzt schon. Okay. Dann. Was kostet das Upgrade? Fast gar nix. Aber da kann man doch Gebäude ausbauen. Das kann man auch ausbauen. Das kann. Hä? Lol. Wann hätt man denn das ausbauen können? Ja, mei. Ganz ehrlich, da kommt die ganze Zeit nur Kack außer. Es interessiert mich einfach net, ob da was Neues is oder net. Es is leider so. Von dem her, da gern noch, was die nächste Forschung wert. Fischfutter. Das war vielleicht mal ganz interessant. Küche. Dafür braucht man dann wieder anders Zeug. Aber jetzt schauen wir uns erstmal an, was der Händler uns bringt. Ich denk, oh je. Wo? Ich versteh das net. What? Du möchtest mich grad verarschen, oder? Da kommt net ernsthaft jemand mit einem improvisierten Heißluftballon. Die alten Knochen. Jesus. Hey, starr doch nicht so. Oder gefällt dir, was du siehst? Aber die alte Tibara hat noch viel bessere Sachen dabei. Ich weiß, wie man Kunden glücklich macht. Schau dich ruhig um. Ich bin mir sicher, dass wir ins Geschäft kommen werden. Schwefel. Ja, das is nie schlecht, wenn wir genug da haben. Stoff. Jetzt haben wir den ganzen Stoff. Dass die weniger unfair ist, kann man nicht. Ach, das is also fair, oder was? Ich geb 1000. Gib 100 Gummigeschosse. 900 Pilze. Ah, das klingt fair. Klar. Angenehmer Handel. Ich wollt eigentlich was Sinnvolles von dir, aber hey. Und dann noch mit so einem Schmuckstück. Gut. Jesus, Alter, wie lang braucht man denn, um so en Handel durchzuführen? Ja, klar, die müssen das jetzt erst holen. Da is was wichtig. Ei, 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 ei. Okay, jetzt müssen mer nur die 900 Pilze holen. Das is schon mal gut, weil mir brauchen halt einfach kee 3000 Pilze am Lager haben. Dann können mer wenigstens mal die weiterhauen. Is nie schlecht für uns. Außerdem kriegen mer dann wieder Stoff. Stoff können mer ach allebei brauchen. Was brauchen mer da genau dafür? Stoff. Stimmt, ich hab mal Hanf brauchen, Alter. Hat das jetzt Strom? Immer noch net. Jetzt chattet mir weiter da. Braucht man 10.000 Jahr. Das gibt's ja net. Fortpflanzung länger, höhere Effizienz länger. Aha. Haben wir's dann, ha? Wie lang kann man brauchen, um ein paar Sachen rumzutragen? Haben wir schon wieder keine Leute mehr. Das ist unglaublich. Ich bin jetzt auch gespannt, wie viel Ding das man kriegen kann. Das heißt, wir haben jetzt Power. Das verbessert das, wie schnell, dass wir wieder einen neuen Händler kriegen. Perfekt, so. Ja, der hat schon verlassen. Lol. Das ist ja witzig. Das ist ja witzig. Also, er ist jetzt halt, weiß ich nicht, wie viel schneller. Ich verstehe grad nicht, wieso das so ultra schnell auch wird, das Ganze. Ja, die Chance, dass eine Krankheit ausbricht. Frage ist, warum die Gesundheit runtergegangen ist. Die haben nichts. Die haben wieder keine Leute mehr. Hey, was ist denn los mit euch? Was ist denn los mit euch? Kräuter. Okay, jetzt schauen wir mal, wer als nächstes kommt. Ich hätt gern nur, ich brauch mal halt einfach Hanf, Alter. Ich kann ja, ich kann ja das erforschen. Ressourcen, was ist da? Ich glaub nicht, dass ich dadurch Hanf krieg. Kohle. Minus in der Köhlerei. Die Technologie schaltet sich das Gebäude Mine frei. Das hätt ich eigentlich schon lang haben müssen. Weil das eigentlich erst die Mine freischaltet. Achso, man konnte das auch. Ernsthaft, jetzt kommst du schon wieder. Gibt's da nur sie oder was? Das find ich dann schon ein bissel weird. Wenn nur sie existiert. Ah, ein bekanntes Gesicht. Hast du die alte Tibara vermisst? Ich hoffe doch. Nee. Komm schnell, schau dich um. Tibara hat wieder Außergewöhnliches dabei. Wie viel Pilze hammer dann überhaupt? 1000. Das is kein Schrott von mir. So macht die. Also, wenn's nur sie gibt, dann find ich's schon e bissel schwach, ne? Weil ich glaub jetzt net, dass das allweil nur Ding is. Ich glaub net, dass das allweil nur im Early Access is, oder? Glaub ich net. Ich glaub, das is schon released worden. So. Wenigstens hammer Strahlenanzüge for free gekriegt. Oder im Handel halt. Und das heißt, wir bauen uns. Was ich net ganz versteh. Nehmen wir halt Nahrung. Ah, da kann ich Nahrung so ändern. Machen wir einfach so. Ganz einfach. Ich hab keine andere Saat bis jetzt, ne? Nee. Weil ich bloß die zwei Sachen hab. Ich hab jetzt zwei, vier, fünf. Aber passt in ein Lager, passt in 10.000 oder so. Da bauen wir jetzt auf alle Fälle nur eins her. Dann bauen wir gleich ein richtiges. Und dann bauen wir da noch mehr. Nee. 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 Das Gleiche. Das lasst mal. Da werden wir auch alle abwählen. Schauen wir kurz da rein, das alles, was man herstellen kann, gell? Okay, ja. Es gibt so einiges an Essen. Das Problem, was wir bloß da haben, dass wir das da nicht brauchen können. Dort ist eigentlich Nahrungsherstellung. Und das heißt, wir däten da Nahrung brauchen. Und ganz ehrlich, wenn wir da nur sie als Händler kriegen, dann aber hallo, hey. Also wir haben jetzt so 15. Da auch. Oh nee, da haben ja auch so viele beschäftigt. Okay. Dann machen wie viel? Da macht man fünf. Da macht man 10. Und bei die Lagerhäuser halt das. 5, 10. 15, aber wo ist dann nu? Wo haben wir nu? Okay, da haben wir Logistiker. Wasserstelle haben Logistiker. Dann haben wir schon mal sechs. Dann haben wir sechs. Genau. Da, da und da. Aber ich hab, glaub ich, gar keine elektrische. Wenn ich das richtig sehe. Bau die mal bitte aus. Okay. Also ganz ehrlich, wenn wir nur sie als Ding kriegen, dann ist das ja echt ein richtiger Schwachsinn manchmal. Weil ich werde nicht die ganze Zeit da so, oh ja, da mal das, da mal das. Punkt 2 werden wir da unten Gehege bauen. Aber das machen wir in der nächsten Folge. Also, wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen. Also, habe die Ehre.